In diesem Moment drücken 10 Tonnen Gewicht auf dein Glas Wasser. Verrückt, oder? Aber genau darum geht's heute in unserer Analyse. Wir knöpfen uns eine Theorie vor, die etwas völlig Alltägliches, nämlich die Wasseroberflächenspannung, komplett auf den Kopf stellt. Vergiss mal kurz alles, was du im Physikunterricht über winzige, ziehende Moleküle gelernt hast. Wir schauen uns heute das Quellenmaterial zu einer alternativen Theorie an, bei der es stattdessen um Schwerkraft, massiven atmosphärischen Druck und räumliche Begrenzung geht. 10 Tonnen. Das ist das Gewicht des atmosphärischen Drucks, der da permanent von oben drückt. Und das ist quasi unser Ticket in diese ziemlich radikale Überlegung. Die Standarderklärung kennen wir ja alle, aber die Theorie, die wir hier auseinandernehmen, geht einen völlig anderen, viel gewaltigeren Weg. Hier spielt dieser enorme Druck aus unserer Atmosphäre buchstäblich die Hauptrolle. Okay, tauchen wir da mal ein. Abschnitt 1. Der unsichtbare Druck. Bisher dachten wir ja immer an diese vertraute Standardtheorie, richtig? Wassermoleküle ziehen sich gegenseitig an, die sogenannte Kohäsion, und bilden so eine Art unsichtbare elastische Haut auf dem Wasser. Aber die Alternative, die unsere Quelle heute vorschlägt, sagt etwas völlig anderes. Da gibt es kein molekulares Händchenhalten, stattdessen wird behauptet, dass die Flüssigkeit durch riesige externe Makrokräfte regelrecht zusammengedrückt wird, um diese Barriere an der Oberfläche zu erschaffen. Das Wasser zieht sich also nicht selbst zusammen, nein, es wird knallhart komprimiert. Und das bringt uns direkt zur ersten Grundvoraussetzung. Abschnitt 2. Gefangenes Wasser und Schwerkraft. Was genau hat jetzt ein ganz normales Wasserglas mit den gigantischen Ozeanbecken unserer Erde gemeinsam? Mal abgesehen davon, dass man den Pazifik eher schlecht austrinken kann. Die Quelle stellt klar, das Wasser muss in einer Art Lücke gefangen sein, also in einem räumlich begrenzten Bereich, damit diese ganze Kompressionstheorie überhaupt funktioniert. Ozeane haben eine Oberfläche, weil sie in den riesigen Mulden der Kontinente liegen. Sie sind, genau wie das Wasser in deinem Glas, physikalisch eingesperrt. Und hier kommt der absolute Schlüsselbegriff ins Spiel: Oberflächenkompression. Die Argumentation ist folgende. Weil das Wasser gefangen ist, zieht die Schwerkraft es stetig nach unten. Da es aber in seinem Behälter feststeckt, egal ob das nun ein kleines Glas oder ein ganzer Kontinent ist, kann es ja nirgendwohin abfließen. Die Konsequenz? Es wird durch diesen permanenten Zug nach unten regelrecht komprimiert. Laut der Quelle ist es genau dieser unnachgiebige Druck innerhalb eines geschlossenen Raumes, der die Spannung an der Oberfläche erzeugt. So, und jetzt machen wir mal einen gedanklichen Ausflug. Abschnitt 3. Das Weltraumexperiment. Stell dir vor, du bist im Weltall. Völlige Schwerelosigkeit. Es gibt absolut keine Schwerkraft, die das Wasser nach unten zieht. Die direkte Behauptung der Quelle hier ist glasklar und kompromisslos. Ohne die Schwerkraft, die das Wasser im geschlossenen Raum nach unten drückt, kann diese spezifische Art von Oberflächenspannung schlichtweg nicht existieren. Null Gravitation gleich Null Oberflächenspannung. Ende der Geschichte. Aber Moment, Ortswechsel. Was ist auf dem Mond? Egal, ob wir von einem riesigen Mondkrater sprechen oder nur von einem kleinen Glas auf der Mondoberfläche, wir haben wieder Schwerkraft. Klar, sie ist schwächer als bei uns, aber sie ist da. Und weil diese Schwerkraft wieder an dem gefangenen Wasser zieht, zack, kehrt die Oberflächenspannung sofort zurück. Ein krasser, blitzschneller Kontrast, der zeigen soll, wie extrem abhängig das Ganze von der Gravitation ist. Was hier jetzt wirklich super spannend ist die letzte große Kraft im Bunde. Abschnitt 4. Die Macht des Luftdrucks. Schauen wir uns dieses Kräftetrio mal genauer an. Erstens, die Schwerkraft zieht unerbittlich von unten. Zweitens, der begrenzte Raum lässt das Wasser nicht entkommen und baut so den nötigen Druck auf. Und drittens, und da schließt sich der Kreis zu unserem Einstieg, der atmosphärische Luftdruck. Diese 10 Tonnen drücken massiv von oben auf die Wasseroberfläche. Das Wasser wird regelrecht zwischen dem Sog der Schwerkraft im Behälter und diesem gigantischen Druck von oben eingeklemmt. Es ist, als ob das Wasser in einem kosmischen Sandwich von beiden Seiten zusammengequetscht wird. Und um uns klarzumachen, wie krass die Macht dieses Luftdrucks wirklich ist, liefert das Quellenmaterial noch ein extremes Gedankenexperiment. Die magische Zahl hier ist die 100. Genauer gesagt 100 bar. Stell dir mal vor, wir würden unseren ganz normalen atmosphärischen Druck einfach auf 100 bar aufdrehen. Was passiert dann? Die Theorie zeichnet da ein faszinierendes Bild. Durch diese absurde Kompression von oben auf das gefangene Wasser würde die Oberfläche so stark zusammengepresst, dass sie buchstäblich steinhart werden würde. Ja, wirklich, steinhart. Ein ziemlich drastisches Bild, das aber super veranschaulicht, wie dominant der Luftdruck in dieser alternativen Betrachtungsweise der Physik eigentlich ist. Fassen wir also noch mal kurz zusammen, was wir aus dem Material ableiten können. Wasseroberflächenspannung ist hier kein mikroskopisches, molekulares Phänomen, sondern das direkte Produkt von 3 rein mechanischen Makroschritten. Schritt 1:
ein begrenzter Raum fängt das Wasser ein. Schritt 2, die Schwerkraft zieht genau dieses Wasser nach unten und beginnt die Kompression. Und Schritt 3, der unsichtbare, aber tonnenschwere Luftdruck presst von oben dagegen und verstärkt das Ganze massiv. Und das bringt uns zu einer ziemlich unausweichlichen Frage. Wenn gigantische Makrokräfte wie Schwerkraft und Luftdruck tatsächlich die Oberfläche einer Flüssigkeit dermaßen kontrollieren und formen, anstatt winziger Moleküle, was in unserem Verständnis der Fluiddynamik wartet dann eigentlich noch darauf, völlig neu überdacht zu werden?